Er sei verdammt. Er hat uns unsere Söhne genommen und unsere Zukunft. Seine angeblichen Rechte sind unser Unrecht. Nicht mehr lange. Diesmal werden wir uns nicht nur sein Gesindel vornehmen. Wir nehmen uns alles, was sie an Wert zurückgelassen haben in Mekka. Ihre Teppiche, ihre Häuser, ihr Silber. Und bringen alles auf unserer Karawane nach Damaskus. Was ihr zurückgelassen habt, ist fort. Diese Diebe. Abu Bakrs Geschäfte, das Haus des Propheten, ausgeraubt. Jeder Teppich, jeder Becher. Der kleinste Fetzen, der euch je gehört hat, wurde auf dem Markt verkauft. Ihr seid Habenichtse. Wollt ihr um euren Besitz nicht kämpfen? Wer spricht von Kämpfen? Welch andere Lösung sollte es geben, Hamza? Wenn der Prophet sagt, kämpft, werden wir es tun. Jetzt aber sagt er Friede. So ist es. Ihr seid ein friedliebendes Volk. Übt euch in Geduld und Demut. Geht wieder an die Arbeit. Wir müssen uns verteidigen. Du bist der Gesandte Gottes. Sie können uns verhöhnen, ausplündern, misshandeln und wir tun nichts dagegen. Wir haben auf Gewalt und Krieg verzichtet. Sie werden von der Habgier gelenkt. Und uns führt Gott. Und du. Ich weiß, wie du das Schwert verabscheust. Aber nun müssen wir kämpfen. Sie haben unser Eigentum gestohlen. Wir bringen es nach Damaskus. Direkt vorbei an unserer Tür. Ich sage, bei Gott, holen wir es uns zurück. Verzeih mir, ich ließ mich hinreißen. Es hämmert in meinem Kopf. Bitte, lass uns kämpfen. Die Sonne steht doch noch zu hoch. Es ist noch nicht die Stunde des Gebetes.
Gott hat neuerlich seinem Gesandten offenbart. Kämpft, aber kämpft im Namen Gottes gegen jene, die gegen euch kämpfen. Vertreibt sie von den Plätzen, von denen sie euch vertrieben haben. Denn Verfolgung ist schlimmer als Töten. Darum kämpft und beendet die Verfolgung. Und kämpft für den einen Gott. Doch wenn sie einhalten, dann soll es keinen Krieg mehr geben. Denn Gott liebt niemals jene, die den Krieg beginnen. Kämpft also im Namen Gottes gegen jene, die gegen euch kämpfen. Gott ist groß! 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 Gott ist groß!